hallo und herzlich willkommen zu einem wetter extra über chemtrails chemtrails gibt es nicht chemtrails gibt es nicht chemtrails gibt es nicht was da erzählt wird dass jetzt irgendwie gift versprüht würde oder dass jetzt damit das klima verändert werden könnte das ist nicht das ist nicht das ist nicht wir machen ganz viele wolken und dann scheint nicht mehr so auf die sonne aber das hat nichts mit den chemtrails an sich zu tun aber das hat nichts mit den chemtrails an sich zu tun aber das hat nichts mit den chemtrails an sich zu tun früher hätte es das in diesem ausmach nicht gegeben früher hätte es das in diesem ausmach nicht gegeben früher hätte es das in diesem ausmach nicht gegeben chemtrails gibt es nicht chemtrails gibt es nicht chemtrails gibt es nicht chemtrails eine frei erfundene Angelegenheit. Chemtrails eine frei erfundene Angelegenheit. Chemtrails eine frei erfundene Angelegenheit. Der Kollege Bublatt hat auch mal eben dieses Klima-Experiment, was ich vorher beschrieben habe, mit den Meer an Wolken unglücklicherweise als Chemtrail-Experiment bezeichnet. Das ist einfach ein redaktioneller Fehler des ZDF. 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 Wo kleine Aluminiumstreifen, wo kleine Aluminiumstreifen, wo kleine Aluminiumstreifen in so genannter Düppel oder auf Englisch Chef ausgestreut wurden. Das sind kleine Aluminiumstreifen, das sind kleine Aluminiumstreifen. Chemtrails gibt es nicht, wird es auch nicht gehen. Wir Wird es auch nicht gehen? Wird es auch nicht gehen? Was da erzählt wird, dass jetzt irgendwie Gift versprüht würde oder dass jetzt damit das Klima verändert werden könnte, das ist nicht wahr. Das ist nicht wahr. Das ist nicht wahr. Das ist nicht wahr. Gift. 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 Nur ein bisschen problematisch über die Frage zu sprechen, was es gar nicht gibt. Was es gar nicht gibt. Was es gar nicht gibt. Chemtrails gibt es nicht. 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 Die machen zwar mehr Wolken und auch das hat einen Einfluss auf das Klima. nicht sofort hat